Kürzlich wart ihr beim Notar. Euer Traum wird endlich wahr. Euer Traum vom Haus mit Platz für den Nachwuchs mit dem Schatz. Und für eine lange Tafel, für das Essen und Geschwafel zu den großen Jahresfesten mit einer Menge netten Gästen. Auch der Traum von der Terrasse mit einem Blick, der wirklich klasse, auf ein Grundstück wunderbar. Ja, auch dieser Traum wird wahr. Und man kann dort draußen sein, ungesehen und ganz allein, ungeschminkt und kaum bekleidet, was man sonst ja eher vermeidet. Doch dank Bäumen, Sträuchern, Hecken muss man sich dort nicht verstecken, denn das Grundstück ist für wahr absolut nicht einsehbar. Und der Kauf, der jetzt besiegelt, eure Herzen nun beflügelt, birgt noch viele Highlights mehr. Und das gönne ich euch so sehr. Darum will ich gratulieren und muss Verse formulieren. Ich wünsche euch immerzu ganz, ganz viel Glück mit eurem Haus und dem Grünlandschaftsstück und dass ihr das Leben dort voll könnt genießen, dass zwanglos und frei Energien dort fließen und etliche coole Ideen noch sprießen, wodurch ihr dann selbst noch so manches kreiert. Doch hoffe ich auch, dass genug ihr pausiert, damit ihr die Lebensbalance nicht verliert zwischen dem Organisieren und Tun sowie eurem Sport und entspannendem Ruhen. Sodass die Gesundheit euch stets bleibt erhalten und ihr euer Lebensglück voll könnt entfalten und euer bezauberndes Wohnambiente beständig genießen könnt, auch vor der Rente. Und später als munterer Rentner dann weiter, wenn's Haus schon bezahlt ist und ihr noch befreiter, möget ihr fit und mit dankbarer Freude fortleben in eurem schönen Gebäude. Und göttlicher Segen soll stets euch begleiten während der folgenden Grundbesitzzeiten, sodass ihr tagtäglich ab heute immer da nur spürt, dass der Hauskauf das Richtige war. All das, meine Lieben, wünsche ich euch von Herzen. Und zeigt meine Freude mit sprühenden Kerzen. Wünsche abermals Glück und auch Segen zum Schluss und schicke euch jetzt nur noch einen fliegenden Kuss.